triffst du dich wieder mit deinem Trainer? Ich weiß nicht, was das bringen soll. Ich könnte das nicht. Irgendwie hilft mir das. Ich weiß auch nicht. Ja, musst du wissen. Pass auf dich auf, ja? Hab dich lieb. Hey, Coach. Komm, steh rein. Ist kalt. Sorry, Coach, ich kann noch nicht. Alles gut, das war mein Fehler. Alles gut. Wie geht's dir? Besser und dir? Ich hab mir überlegt, bevor wir heute wieder nur im Auto chillen, könnten wir was Neues machen. Wir könnten zum Beispiel ins Kino gehen. Kein Bock. Die Sätze sind so eng beieinander und ich kann nicht. Und du weißt warum. Der neue Marvel-Film läuft im Kino. Geh ihn anschauen. Wenn es dir dann doch zu viel sein sollte, du merkst, du kriegst Platzangst. Wir gehen. Das sind deine Regeln, Jamie. Okay, scheiß drauf. Lass gehen. Aber ich muss von allen Abstand halten und wir müssen uns ganz vorsetzen oder so. Easy, du machst die Regeln. Falls sie zu blöd wird, wir gehen einfach. Ich weiß, dass es weird ist, aber für mich geht's nicht anders. Ja, das ist gut. Lass versuchen, komm. Das Gute war, wie die eine einfach aus dem Fenster gesprungen ist, direkt auf den Füßen gelandet ist und es war safe 15 Meter. Ja, genau. Das war so ein Schrott. Die hätte sich alles brechen müssen. Und die Kämpfe waren auch trash. Ich habe mich kaputt gelacht. Ey, der eine macht nur so, der fliegt gleich 10 Meter. Jim. Nicht anfassen! Es tut mir leid, Jamie. Das war automatisch. Das war automatisch. Sorry, Jamie. Jamie, das war automatisch. Darf ich was sagen? Es geht aber um deinen Bruder. Nein, Coach, bitte lass uns nicht darüber sprechen. Wir beide wissen, dass das mit deinem Bruder ein Unfall war. Und ich habe auch schon öfters erklärt... Ich weiß, dass es ein Unfall war. Mein Schaden hat auch nichts mit dir zu tun. Ich kann darüber einfach nicht sprechen. Kapier's einfach. Ich muss jetzt los. Sonja, warte kurz, warte. Hör mir noch einmal zu. Ich bitte dich. Ich hab dir nie gesagt, dass ich mich schuldig fühle. Ich schlafe nicht mehr. Jeden Tag, jede verdammte Nacht mache ich mir Vorwürfe, was deinem Bruder passiert ist. Und er hatte mir im Training schon gesagt, dass er Kopfschmerzen hat. Ich dachte mir, ich will ihn bis zum Äußersten pushen. Ich habe gesagt, gib mir mehr, gib mir mehr, gib mir mehr. Ich hätte es kommen sehen müssen. Ich weiß, ich habe mich 100-mal entschuldigt, aber ich verdiene gar keine Vergebung.
Ich verdiene sie nicht, weil dein Bruder ist tot. Ich bin daran schuld. Ich bin daran schuld, dass du diese Störung hast. Ich bin für alles schuld. Ich habe eigentlich nichts verdient. Schon gar keine Vergebung. Weil ich einfach schuld bin. Ich bin einfach schuld. Du kannst nicht so viel, das ist meine Schuld. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid. I'm sorry.